Die Traumlichtung. Gute Nacht Geschichten für Kinder. Folge 2. Das Kaninchen mit den vielen Geräuschen. Es ist Abend geworden. Die Sonne ist schon vor einer Weile schlafen gegangen. Ganz langsam hinter den Hügeln. Und jetzt kommt der Mond hervor. Er ist rund und silbern und ganz, ganz ruhig. Sein Licht legt sich über den Wald und über einen besonderen Ort tief zwischen den Bäumen. Die Traumlichtung. Dort, wo das Moos am allerweichsten ist, wohnt ein kleiner Igel. Er heißt Pim. Und hoch oben im größten Baum sitzt die alte Eule, Frau Federweich. Sie sieht alles, was im Wald passiert. Heute Nacht raschelt es leise im Gras. Etwas mit langen Ohren hoppelt heran. Es ist ein kleines Kaninchen. Guten Abend, kleines Kaninchen. Du bist noch wach? Ich kann nicht schlafen. Meine Ohren sind noch ganz voll. Den ganzen Tag habe ich so viele Geräusche gehört und jetzt sind sie alle noch da drin. Das macht nichts. Komm mit zur Traumlichtung. Wir lassen die Geräusche eins nach dem anderen ganz leise werden. Und so gehen die beiden zusammen. Ganz langsam. Tapp, tapp, machen Pims Beinchen. Hopp, hopp, machen die weichen Pfoten vom Kaninchen. Geht nur langsam, ihr zwei. Hier im Wald hat alles ganz viel Zeit. Das Kaninchen spitzt die langen Ohren. Da ist noch ein Geräusch vom Tag. Es ist das Plätschern vom Bach. Plitsch, platsch, plitsch. Hörst du den Bach? Wir sagen ihm leise Gute Nacht. Und der Bach wird leiser. Plitsch, platsch, pli. Und dann ist er ganz still. Ein Geräusch weniger. Die Ohren vom Kaninchen werden schon ein kleines bisschen leichter. Sie gehen weiter. Da ist noch ein Geräusch. Eine kleine Biene hat den ganzen Tag gesummt. Summ, summ, summ. Hörst du die Biene? Auch sie fliegt jetzt nach Hause und macht die Flügel ganz still. Und das Summen wird leiser. Summ, summ, summ. Und dann schläft die Biene in ihrer warmen Blüte. Noch ein Geräusch weniger. Das Kaninchen atmet schon ein bisschen tiefer. Ein und aus. Ein und aus. Sie gehen weiter. Da ist noch ein Geräusch. Der Wind spielt leise in den Blättern. Raschel, raschel. Hörst du den Wind? Wir sagen ihm leise Gute Nacht. Und der Wind wird leiser. Raschel, raschel, rasch. Und dann legt er sich ganz sanft schlafen. Jetzt ist es schon fast ganz still im Wald. Die langen Ohren vom Kaninchen sind ganz leicht geworden, wie zwei weiche Federn. Und dann öffnen sich die Bäume. Vor ihnen liegt die Traumlichtung, rund und weich und voller silbernem Mondlicht. In der Mitte wächst das weichste Moos im ganzen Wald. Da sind wir. Hier ist ein weicher Platz. Das Kaninchen legt sich ins weiche Moos. Es ist warm. Es ist weich. Die langen Ohren legen sich sanft nach hinten. Tim legt sich daneben. Seine Stacheln werden ganz weich.
Seine Beinchen müssen nicht mehr tap, tap machen. Sie dürfen einfach liegen bleiben. Über ihnen leuchtet der Mond, ruhig und silbern und freundlich. Schlaf gut, kleines Kaninchen, schlaf gut, kleiner Pim. Die Traumlichtung passt auf euch auf. Der sanfte Wind, der schon fast schläft, streicht noch einmal ganz leise durch die Blätter, wie ein langes, ruhiges Ausatmen des ganzen Waldes. Und während der Mond am Himmel steht und sein weiches Licht über alles legt, machst auch du jetzt die Augen zu. Atme ein, ganz langsam und aus. Ein und aus. Alle Geräusche vom Tag sind jetzt leise. Es ist alles ruhig. Es ist alles weich. Es ist alles gut. Schlaf schön. Das war eine Geschichte aus der Traumlichtung. Bis zur nächsten Nacht. Träum etwas Schönes. Gute Nacht.